Sehr geehrte Frau Staatssekretärin, sehr geehrter Herr Koch, sehr geehrter Herr Brigadier Droh, sehr geehrte Medienschaffende, ich begrüße Sie zu diesem Point de Presse zum Thema Coronavirus mit Fachexperten des Bundes. Aufgrund der außerordentlichen Session diese Woche ist die Bundesratssitzung erst am Freitag. Wir informieren Sie morgen Dienstag, ob diese Woche noch ein weiterer Point de Presse auf Fachebene stattfinden kann. Herr Koch, Sie haben das Wort. Ja, vielen Dank. Ja. Sehr verehrte Damen und Herren, ich weiß nicht, ob Sie wissen, dass morgen der internationale Tag der Händehygiene ist. Also das Händewaschen und Händehygiene ist morgen angesagt, überall auf der ganzen Welt. Und ich denke, niemand hätte gedacht, dass das so wichtig wird, dieser Tag, wie dieses Jahr. Auf jeden Fall, vor einem Jahr hätte wohl kaum jemand darüber gesprochen, war es nicht so bekannt, vor allem nicht bei uns. Selbstverständlich in sehr vielen Ländern, die weniger Hygiene haben, weil sie sich nicht leisten können, war es natürlich schon in den letzten Jahren ein sehr wichtiges Thema. Aber es ist jetzt auch bei uns wirklich als Thema angekommen. Trotzdem gibt es auch natürlich etwas zu den Zahlen zu sagen. Wir haben seit gestern neu 76 positiv getestete neue Fälle. Gesamthaft sind wir jetzt bei 29.898 positiv getesteten Fällen in der Schweiz angelangt. Und leider auch sind wieder Leute verstorben. 4 seit gestern. Und da sind wir jetzt bei 1476 Todesfälle wegen dem Coronavirus. Obwohl das natürlich eigentlich nicht erfreuliche Zahlen sind, muss man doch sagen, es sieht gut aus. Im Moment gehen die Fallzahlen jeden Tag wieder ein bisschen mehr zurück. Und die Kantone beginnen jetzt das sogenannte Contact Tracing, also alle Fälle zu isolieren, alle Kontaktpersonen aufzusuchen und die in Quarantäne zu stellen. Und ab nächsten Wochen sollte das dann schweizweit, kantonsübergreifend strikte durchgeführt werden. Die Kantone sind vorbereitet und wenn wir das erreichen, so hoffen wir, dann werden die Fallzahlen noch weiter zurückgehen und vor allem können wir dann mit Sicherheit sagen, dass wir die einzelnen Ausbrüche oder die kleinen Ausbrüche dann unter Kontrolle halten können. Das ist sehr wichtig und damit das dann wirklich auch geschieht, muss natürlich die Bevölkerung weiterhin sich an die Hygieneregeln halten, das Abstand halten. Also es ist dann nicht einfach vorbei, aber es wird dann kontrollierbar. Und wenn es dann kontrollierbar ist, dann gibt es ja auch die Möglichkeit, dass auch für die Risikogruppen dann mehr Lockerungen vorzusehen sind. Wir werden jetzt im Bundesamt für Gesundheit daran arbeiten, zu schauen, wie man diese Lockerungen, vor allem auch für die ältere Bevölkerung, neu definieren kann. Besuche zum Beispiel vielleicht auch von Angehörigen mit Masken. Viele Kantone haben ja bereits auch so Besuchszimmer eingerichtet. Ich denke, man muss sich einfach bewusst werden oder bewusst sein, dass für die ältere Bevölkerung, gerade die in Heimen oder in Pflegeheimen, die Situation doch jetzt schon sehr lange andauert und sehr hart ist. Ich glaube, das ist das, was ich heute in Erinnerung rufen wollte und damit gebe ich weiter. Vielen Dank. Vielen Dank, Herr Koch. Frau Ineichen, bitte. Vielen Dank, Frau Eckenberger. Geschätzte Damen und Herren, wir starten heute in die 8. Woche einer für uns alle persönlich, aber natürlich auch für die Wirtschaft außerordentlich schwierigen Zeit. Ich möchte deshalb zunächst kurz den Blick zurückrichten auf einige Maßnahmen, die der Bundesrat zur Unterstützung der Schweizer Wirtschaft bisher getroffen hat. Dann möchte ich Sie informieren zu etwas Aktuellem, nämlich Unterstützung der Start-up-Szene und schließlich einen kurzen Ausblick wagen. Zuerst möchte ich an dieser Stelle festhalten, die Wirtschaft hat auch sehr schwierige Zeiten. Mittlerweile sind beispielsweise über 1,91 Millionen Beschäftigte von 187.000 Unternehmen für die Kurzarbeit angemeldet. Also angemeldet
ist noch nicht bezogen, aber angemeldet. Und diese Zahlen sind natürlich historisch und zeigen das Ausmaß der Krise schonungslos auf. Uns ist auch bewusst, dass wir trotz allen getroffenen Maßnahmen nicht allen haben helfen können. Mich schmerzen, muss ich Ihnen sagen, die unzähligen Briefe und Mails und Telefonanrufe, die ich erhalte von Leuten, von Unternehmen, die nicht mehr wissen, wie sie weiterarbeiten oder ihre Rechnungen bezahlen können. Ich kann Sie auch versichern, wir arbeiten weiter hart an möglichen Lösungen, aber flächendeckende Unterstützung wird auch in Zukunft nicht möglich sein. Nun zum Rückblick. Schon im Februar war uns allen klar, dass schwierige Zeiten auf uns warten. Und am 16. März, vor genau 8 Wochen oder 7 Wochen, schließlich rief der Bundesrat angesichts der beschleunigten Ausbreitung des Coronavirus die außerordentliche Lage gemäß Epidemiengesetz aus. Seither haben sich die Aussichten für unsere Wirtschaft massiv eingetrübt. Meine Ökonomen im SECO rechnen damit, dass die Schweiz 2020 in eine Rezession fällt. Und die Expertengruppe des Bundes prognostiziert, wie Sie wissen, einen Rückgang des BIP um 6,7%. Dies wäre der stärkste Einbruch der Wirtschaftsaktivität seit der Ölkrise 1975. Sowohl die inländische Nachfrage, also der Konsum und die Investitionen, als auch der Außenhandel entwickeln sich negativ. Sie wissen aber auch, dass die Prognoseunsicherheit außerordentlich hoch ist. Denn das Ausmaß des Wirtschaftseinbruchs seit März lässt sich schwer abschätzen. Die bislang vorhandenen Daten und Umfragen deuten auf einen gesamtwirtschaftlichen Produktionsausfall in einer Größenordnung von 25%, das sind umgerechnet 500 Millionen täglich, hin während der Zeit des Shutdowns. Die OECD rechnet übrigens mit einer ähnlichen Größenordnung für die Schweiz. Angesichts dieser düsteren Entwicklung hat die vom Bundesrat beauftragte Taskforce, die vom SECO präsidiert wird, eine lange Liste an Aufgaben. Sie hat in den verschiedenen Arbeitsgruppen viele Maßnahmen entwickelt, wie die Ausweitung der Kurzarbeitsentschädigung, den Corona-Erwerbsersatz, das Konzept der Covid-Überbrückungskredite. Sie hat aber auch Analysen über die Konjunktur und spezifischer auch über den Tourismus erörtert und entwickelt. 2 Instrumente wurden rege benutzt, das sind die Kurzarbeit und die Covid-Kredite. Sie wissen, dass es bei der Kurzarbeit vor allem darum ging, ein Instrument, das in früheren Krisen sich als sehr nützlich erwiesen hat, so auszuweiten, dass es auch in dieser Krise eine Entlassungswelle verhindert. Und deshalb wurde es vorübergehend auch auf Personen ausgedehnt, die befristet angestellt sind, die temporär angestellt, die in einem Lehrverhältnis sind oder Personen in arbeitgeberähnlichen Anstellungen oder auf Abruf. Viele befinden sich in einer Ausnahmesituation und es sind außergewöhnlich viele Personen von Auftragseinbrüchen betroffen. Das zweite wichtige Instrument, das rege benutzt wurde, sind die Überbrückungskredite. Hier gibt es die 40 Milliarden Schweizer Franken, die von den Hausbanken als Überbrückungskredite an Unternehmen vergeben werden. Die Verbürgungssumme seit Start des Programms liegt aktuell bei rund 14,6 Milliarden Franken und zeigt auch, wie wichtig eben auch dieses Instrument war. Ich möchte hier auch festhalten, dass es in dieser sehr außergewöhnlichen Zeit unschätzbar war, dass wir so eng auch mit den Sozialpartnern zusammenarbeiten konnten. Wir haben täglich Kontakt mit den Sozialpartnern, so auch um sicherzustellen, dass die Maßnahmen von allen mitgetragen werden konnten und die Schäden minimiert wurden. Nun zu den Liquiditätshilfen für die Start-ups. Ich freue mich hier, dass ab dem 7. Mai bis zum 31. August aussichtsreiche Start-up-Unternehmen ihren Antrag auf Liquiditätshilfen einreichen können. Und wie Sie der Medienmitteilung von heute entnehmen können, haben wir nun die praktischen Voraussetzungen geschaffen, damit das Instrument auch genutzt werden kann. Das Verfahren zur Sicherung der Bankkredite basiert auf dem bestehenden Bürgschaftswesen. Die Bürgschaft wird zu 65% vom Bund und zu 35% vom Kanton oder vom Kanton vermittelten Dritten getragen. Auf diesem Weg verbürgen Bund und Kanton gemeinsam zu 100% einen Betrag von bis zu 1 Million Franken pro Start-up. Das Gesamtbürgschaftsvolumen der Start-up-Bürgschaften, garantiert durch Bund und Kantone,
darf 154 Millionen nicht überschreiten und das SECO überwacht das Gesamtvolumen der Bürgschaften. Wie so viele Instrumente in dieser Krise gründet auch dieses in einem Zusammenspiel zwischen uns, dieses Mal Innosuisse, den Kantonen und den Bürgschaftsorganisationen. Also zwischen Partnern, die es schon gibt und die sich mit ähnlichen Themen schon befasst haben. Das SECO hat in Absprache mit der Schweizerischen Agentur für Innovationsförderung, also Innosuisse, den interessierten Kantonen und den Bürgschaftsorganisationen die praktischen Voraussetzungen für die Umsetzung dieses Programms geschaffen. Teilnahmeberechtigt sind Aktiengesellschaften und Gesellschaften mit beschränkter Haftung, die den Sitz im teilnehmenden Kanton haben. Start-ups, die aufgrund der Covid-Pandemie wirtschaftlich erheblich beeinträchtigt sind und unter Liquiditätsengpässen leiden. Das sind diese, die diese Anträge stellen können. Und hier ist auch zu betonen, dass die Liquiditätshilfe keinen Ersatz für Finanzierungsrunden ist, sondern wie bei den anderen Covid-Krediten lediglich eine Überbrückungshilfe. Auch hier geht es relativ einfach. Um eine Bürgschaft zu beantragen, geht das Start-up-Unternehmen auf die Webseite und nach Abschluss des Prozesses wird der Bürgschaftsantrag mit allen nötigen Unterlagen über dem Portal EasyGov dem teilnehmenden Kanton übermittelt. Dieser Kanton prüft die Voraussetzungen und leitet seine Beurteilung des Bürgschaftsantrags an die zuständige Bürgschaftsorganisation weiter. Kantone, die sich an den Start-up-Bürgschaften beteiligen wollen, haben eine einseitige Erklärung in der Form von Rahmenbedingungen gegenüber dem Bund und den Bürgschaftsorganisationen zu unterzeichnen. Und ich kann Sie hier informieren, dass der Kanton Waadt als erster Kanton seine Teilnahme an den Unterstützungsmaßnahmen für Start-ups bestätigt hat. Ich komme zum dritten Punkt. Wie geht es weiter? Ich bin zuversichtlich, dass der nächste Öffnungsschritt vom 11. Mai gut und sicher umgesetzt wird. Wir alle, auch ich persönlich, freuen uns, wenn wir wieder ins Restaurant essen gehen und wenn wir wieder in Läden einkaufen können. Die Öffnung der Wirtschaft wird auch die Probleme betreffend Wettbewerbsverzerrungen im Zusammenhang mit der Sortimentsbeschränkung lösen. Das ist gut so, denn wir haben uns im SEC und im WBF gegen diese Wettbewerbsverzerrungen gewehrt, waren aber leider nur teilweise erfolgreich. Es ist in der Tat für uns alle von großer Bedeutung, dass die Wirtschaft läuft, natürlich unter der Berücksichtigung aller gesundheitspolitischen Maßnahmen des BAG. So ist es wichtig, dass die Schutzkonzepte in den Unternehmen nun allen Akteuren wirklich in Fleisch und Blut übergehen und dass sich alle daran halten. So können wir die Wirtschaft Schritt für Schritt auch wieder hochfahren. Und diese Lockerungen geben der Bevölkerung, uns allen sowie der Wirtschaft eine Perspektive. Auch ist es eine sehr gute Nachricht, dass ab heute das Parlament wieder tagt und unsere bisherige Arbeit kritisch begleitet. Dies ist ein weiterer wichtiger Schritt. Wir dürfen aber ob den Aussichten der nächsten Öffnungsschritte nicht vergessen, dass sämtliche wirtschaftspolitischen Maßnahmen stark von den gesundheitspolitischen Entscheiden abhängen. Denn der Bundesrat hat mehrmals wiederholt, dass die Gesundheit der Bevölkerung oberste Priorität hat. Niemand kann heute sagen, wie lange diese Krise noch anhält. Die Unsicherheit in der Bevölkerung, aber auch in der Wirtschaft wird deshalb noch eine Weile anhalten. Und ich höre immer mit großem Interesse Ihre Ausführungen, Herr Koch. Ich glaube, wenn wir so weiterfahren, dann sind vielleicht diese Ausführungen noch etwas zu zurückhaltend. Aber ich denke, wir müssen wirklich uns alle an die Maßnahmen wirklich halten. Noch ein Wort zur internationalen Entwicklung. Es ist davon auszugehen, dass sich die Weltwirtschaft in den kommenden Quartalen nur schleppend erholt. Darunter leiden insbesondere die konjunktursensitiven Bereiche des Schweizer Außenhandels. Insgesamt dürften die Produktionskapazitäten in der Schweiz deutlich unterausgelastet und die Unsicherheit außerordentlich groß sein. Dies ist mit einem starken Rückgang der Investitionen und einem Beschäftigungsabbau verbunden. Ich kann Ihnen zum Abschluss versichern, dass sich der Bundesrat über die langfristigen Auswirkungen der Krise intensiv Gedanken macht und die Situation laufend analysiert. Wir werden Sie auch künftig transparent, zeitnah und umfassend informieren. Bleiben Sie alle gesund und ich danke Ihnen für die Aufmerksamkeit. Vielen Dank, Frau Staatssekretärin. Herr Brigadier Droh. Sehr geehrte Damen und Herren,
Heute ist der 50. Tag der Operation Corona 20. Die Operation Corona 20 läuft und sie wird fortgeführt bis zu dem Moment, wo wir sämtliche Aufgaben abgeleistet haben, die von den zivilen Partnern angefordert sind. Und zunächst einmal bis zum 30. Juni wird es zum Ende kommen, ohne Verlängerung oder aber wird vorher beendet. Wir sind dort, wo wir gebraucht werden, und zwar so lange wie notwendig. Einige Zahlen hierzu. Sanitätsleistungen betreffen 66 Missionen in 19 Kantonen und auch für das SEM. 373 Anfragen haben wir seit Beginn der Operation erhalten. Vor circa 3 Wochen hatten wir es bereits angekündigt. Mit der Koordinierungszelle und den Kantonen haben wir dann die Kräfte wieder ausbalanciert. Das läuft weiter. Und heute bei den Sanitätsdienstleistungen haben wir 2000 Angehörige der Armee im Dienst. Diese Zahl lag bei 3800 am 17. April. Heute ist die Zahl zurückgegangen auf 2000, also 1800 weniger im Sanitätsdienst. Für 1000 dieser jungen Angehörigen der Armee bleiben sie 24 Stunden auf Abruf weiterhin. Sie können also jederzeit aufgeboten werden mit einer Latenzzeit von 24 Stunden. Bei den Sanitätsdienstleistungen für die Genfer und die waadtländische Polizei, den Botschaftenschutz, haben wir 800 Angehörige der Armee, die dort aufgeboten sind, und auch für die Zollverwaltung. Das heißt, dass insgesamt 3200 Angehörige der Armee für Sanitätsleistungen zur Verfügung stehen, sowie auch für Sicherungsleistungen. In dieser Woche, am 8. und am 8. Mai, haben wir eine weitere Verringerung der Bestände vorgesehen. Um diese Bestände auszugleichen, das machen wir natürlich just in time. Das haben wir auch vor Corona schon gemacht. Und ich denke, wir werden zu diesen Gewohnheiten zurückkommen können. Wir arbeiten mit wenigen Reserven, aber wir schaffen die Ausgangsvoraussetzungen, um einem erneuten Bedarf nachzukommen mit einer 24-stündigen Wartefrist, mit der wir die Jungen wieder aufbieten können. Und zu den Urlauben nun der Angehörigen der Armee einige Informationen über die Sicherheitsleistungen im Bereich Gesundheit, bevor sie freigestellt werden. Der Gesundheitszustand wird mittels Fragebogen einzeln erhoben, sodann bei jedem Angehörigen der Armee. Dann werden sie Früherkennungstests machen, wenn sie folgende Symptome oder folgende Vorbedingungen erfüllen. Wenn sie in Heimen oder Einrichtungen tätig waren, wo Covid-Patienten behandelt wurden oder aber in Kompanien gearbeitet haben, in denen Covid-Fälle aufgetreten sind. Des Weiteren werden getestet sämtliche Angehörige der Armee, die typische Grippesymptome oder Fieber aufweisen. Da werden wir hundertprozentig unserer Verantwortung gerecht und wir schicken nur junge Angehörige der Armee nach Hause, die kontrolliert und gesund sind. Heute haben wir 66 Angehörige der Armee in Isolation, 49 in Isolation und 24 sind positiv getestet worden in den vergangenen Tagen. Kommen wir zur Fortführung der Krisenbewältigung, zum Krisenmanagement in der Armee. Wir arbeiten anhand verschiedener Varianten. Wir haben da 3 Szenarien. Die erste Variante sieht vor, dass die Armee weiter hilft über den 30. Juni hinaus. Da müssen wir bereit sein, den Dienst fortzusetzen. Zweite Variante: Beendigung des Armeeeinsatzes am 30. Juni. Das entspricht der aktuellen Botschaft. Und die dritte Variante ist eine Beendigung am 30. Juni oder vorher. Wir stehen aber weiterhin auf Abruf. Das wäre dann die Variante, wo wir jederzeit wieder abrufbar sein werden und Sanitätsdienstleistungen erbringen.
An diesen 3 Varianten arbeiten wir. Das ist ein militärisches Szenario und wir werden dann die entsprechenden Ausgangsvoraussetzungen bereitstellen, um auf alle 3 Szenarien antworten zu können. Ich hätte noch eine Antwort oder eine Information zum Training der Luftwaffe. Am 27. März wurde beschlossen, den Luftdienst der Luftwaffe einzuschränken. Damit wir künftige Missionen erfüllen können und den Flugbetrieb normalisieren können, werden wir die Übungsflüge progressiv wieder aufnehmen. Dazu müssen Sie verstehen, dass indem die Flugstunden der Piloten zurückgefahren werden, natürlich auch ihre Bereitschaft zurückgefahren wird. Damit steigen die Risiken. Und man muss das sorgfältig abwägen, wie weit man Risiken eingehen kann. Wir müssen das also jetzt wiederum neu ausbalancieren, damit die Piloten genügend Flugstunden haben, um auch Dienst zu tun. Außerdem haben wir natürlich auch unsere Lufthoheit zu verteidigen. Das WEF 21 ist in Vorbereitung für Januar 2021. Und wir müssen da 24 Stunden, 7 Tage in der Woche parat stehen. Das ist die Mission für das nächste Jahr. Das geschieht in 3 Etappen. Die erste Etappe beginnt am kommenden Montag. Am kommenden Montag werden wir die FA-18 Flugstunden wieder auf 120 pro Woche anheben. Es wird allerdings kein Boden-Luft-Training geben, auch kein Training für die Patrouille Suisse. Das heißt, die Demonstrationseinheiten. Die zweite Etappe beginnt am 8. Juni. Am 8. Juni werden wir die meisten Beschränkungen aufheben und wir behalten uns selbstverständlich an die Empfehlungen des Bundesamtes für Gesundheit. Und nach dem Sommer dann beginnen wir wiederum mit den Übungsflügen für die Verbände, also Patrouille Suisse, Nachtflüge und auch die übrigen Flugübungsstunden, um die Präsenz am WEF 2021 sicherzustellen. In dieser Uniform und angesichts meiner Aufgaben möchte ich noch abschließend Folgendes bemerken. Ich möchte an eine Person erinnern, die ein unglaubliches Charisma hatte. Ich möchte ein besonderes Gedenken wahren an Kommandanten Christoph Keckeis, eine besondere charismatische Person. Keckeisen, herzlichen Dank. Bewahren Sie ihm ein ehrendes Angedenken. Gelegenheit, Fragen zu stellen. Wer möchte eine Frage stellen? Frau Nowak. Gibt es, ich frage anders, ältere Menschen, ich habe das schon mal festgestellt oder gefragt, fühlen sich teilweise diskriminiert, weil alle ab 65 als Risikogruppe bezeichnet werden. Jetzt ist eine Forderung von Grünliberalen, von irgendwelchen Senior-Grünliberalen aufgetaucht, die sagen, sie hätten gern erstens eine differenziertere Risikobeurteilung durch das Bundesamt für Gesundheit und zweitens fordern sie einen Covid-19 oder ein Covid-19-Risiko-Check-up. Ist das eine Möglichkeit in Ihren Augen? Ja, vielen Dank für diese Frage. Also eine differenzierte Analyse der Daten, das wird man auf jeden Fall einmal machen. Das kann man auch, das ist aber nicht nur die Aufgabe des Bundes, sondern das wird auch die Aufgabe sein von verschiedenen Forschungsgruppen, die normalerweise solche Untersuchungen machen. Die zweite Frage, ob es einen Risikocheck gibt, da würde ich sagen, das wird ein bisschen schwierig sein, weil die Risikogruppen über 65, klar gibt es welche, die haben ein erhöhtes Risiko, weil sie noch einen Diabetes haben, ein Herz-Kreislauf-Leiden und vielleicht über 80 Jahre sind. Aber auch darunter gibt es ältere Leute über 65, die keine solche zusätzlichen Faktoren haben und die trotzdem erkrankt sind und trotzdem
schwere Verläufe gezeigt haben. Man wird das im Detail anschauen müssen, aber so ein Check-up, wo man dann sagen kann, ja, Sie haben jetzt ein wirklich erhöhtes Risiko oder nicht, das wird sehr schwierig sein. Was den Zahlen mit Sicherheit sagen können, ist, zunehmendes Alter erhöht das Risiko. Das fängt aber nicht erst bei 65 an, sondern das fängt schon sehr viel früher an. Je älter man ist, umso häufiger erkrankt man im Verhältnis zu den Jüngeren. Und je älter man ist und wenn man erkrankt, umso schwerer sind die Verläufe. Das ist die Daten, die man mit Sicherheit jetzt schon kennt. Das soll natürlich in keiner Weise zu Diskriminierungen führen, weil die Diskriminierung, das ist eigentlich ein anderes Problem. Auch ältere Leute haben absolut das Recht, über ihr eigenes Leben und über eigenes Verhalten zu entscheiden. Und es geht natürlich nicht, dass Jüngere dann versuchen, ihnen Vorschriften zu machen. Wir haben in der Schweiz mit Empfehlungen gearbeitet und nicht mit Verboten. Und solange es Empfehlungen sind, besteht auch für die Leute ein gewisses, nicht nur eine Selbstverantwortung, sondern auch die Möglichkeit, selber sich so zu verhalten, wie man das möchte. Frau da Silva. Eine Frage an Brigadier Dro. Inwiefern ist die Armee Stand heute im Tessin noch involviert und wie wird das dort zurückgefahren, der Einsatz? Können Sie da ein bisschen erläutern? Ja, ich kann bestätigen, dass wir im Tessin sind. Das ist eine erste Sache. Das ist eine von diesen 2-3 Standorten in der Schweiz, wo wir grundsätzlich viele Mittel in Einsatz haben. Wenn ich spreche von vielen, das ist immer unter 50 Leute. Das ist nicht so groß wie damals, aber immerhin, das ist die Hotspot. Die anderen Hotspots sind in der Romandie, wie Sie wissen, mit Kanton Waadt und Kanton Genf. Wie viele haben wir in Tessin, das kann ich Ihnen nachher sagen. Ich weiß, dass diese Zahlen ist irgendwo in meinen Dokumenten und ich kann Ihnen das nachher präzise melden. Sehr gerne. Vielleicht auch noch, ob Sie an der Grenze auch im Einsatz sind. Das wäre auch noch spannend. Wie viele haben wir auf die Grenze? Genau. Das sind diese 800, die ich habe erwähnt, aber auf die 800 müssen Sie denken, das ist 450, dass wir wirklich dort auf die Grenze haben. Der Rest ist auf die verschiedenen Ambassaden und dann, das ist auch die rückwärtige, die wir haben, das machen diese 800. Und in der Grenze im Tessin werden die Leute jetzt langsam abgezogen? Oder haben Sie Nein, wir haben das nie gehabt grundsätzlich. Ist interessant, wir haben die Grenzen von Genf bis ungefähr in Raum Basel so gehabt, aber unten in Süd haben wir nie Unterstützung hinein gehabt. Ja. Herr Brocci. Ja, eine Frage an Herrn Koch. Und zwar gibt es Vorgaben an die Kantone, wie der Verbleib in Quarantäne oder allenfalls Isolation wieder kontrolliert werden muss. Also müssen die täglich anrufen? Gibt es da irgendwelche Vorgaben? Nein, konkrete Vorgaben in dem Sinn gibt es nicht, aber es ist keine freiwillige Isolation und auch keine freiwillige Quarantäne. Also die Kantone als Vollzugsbehörden müssen das kontrollieren und sicherstellen, dass das durchgeführt wird. Aber wie sie das machen, das ist dann den Kantonen überlassen. Das ist auch nicht überall genau das Gleiche. Es gibt dort, wo häufig angerufen wird, aber es gibt auch dort, wo Leute vorbeigehen und schauen. Aber das ist den Kantonen überlassen. Und können Verstöße sanktioniert werden? Ja, das sind Verfügungen, das kann sanktioniert werden. Aber das ist im Ermessen, also das gibt nicht eine fixe Buße oder so, einen Bußbetrag? Nein, aber das ist strafbar. Herr Häsler. Ich habe eine Frage an Frau Staatssekretärin Eichenfleisch, und zwar: Sie haben gesagt, es bestehen sehr große Unsicherheiten in Bezug auf Konjunkturprognosen. Gibt es Schätzungen oder Ideen davon, wie der Zustand der Volkswirtschaften im benachbarten Ausland ist? Ich nehme an, Italien geht es nicht wirklich gut. Kann das einbezogen werden in die Berechnungen, wie es unserer Wirtschaft gehen wird in Zukunft? Vielen Dank für die sehr gute Frage. Also die Ökonomen schauen natürlich auch an, was im Ausland geschieht. Und wie Sie wissen, sind ja gerade unsere Nachbarn unsere wichtigsten Handelspartner. Deutschland an allererster Stelle, aber gefolgt von Italien und Frankreich. Und deshalb spielt das auch eine Rolle. Aber wie das genau Einzug hält in die Berechnungen, die wir machen, das müsste ich nachfragen. Aber es spielt sicher eine Rolle.
Ich nehme eine telefonische Anfrage von Frau Faki von der Blickgruppe entgegen. Ja, guten Tag miteinander. Ich habe eine Frage an Herrn Koch. Die Zahl der täglichen Neuansteckungen sind ja sehr erfreulicherweise zurückgegangen. Kann man denn mittlerweile sagen, wo sich die Leute noch anstecken? Weil immerhin, Sie haben es gesagt, 7 Wochen Lockdown liegen hinter uns. Und da wäre ja interessant zu wissen, wo gibt es Ansteckungsgefahr? Kann man das situationsbezogen irgendwie eingrenzen? Nein, das können wir noch nicht. Das werden wir versuchen herauszufinden, aber das ist nicht so einfach, weil die Leute jetzt dann in Zukunft alle befragt werden, auch mit wem sie zusammen waren, damit man das Contact Tracing gemacht hat. Bis jetzt wurden sie aber nicht in diese Richtung befragt. Wir haben Arztmeldungen, wo gewisse Fragen abgerufen werden, aber die haben wir noch nicht ausgewertet. Herr Häsler? Ich habe eine Nachfrage diesbezüglich. Man könnte es allenfalls auch umgekehrt sehen. Weiß man unterdessen, welche Maßnahme zu welchem Erfolg geführt hat? Es gibt da die Studie aus St. Gallen, die sagt, oder die Idee aus St. Gallen, die sagt, dass eigentlich die Tausendergrenze, das Verbieten der Großveranstaltungen, der entscheidende Schritt war, dass man jetzt wieder runtergekommen ist. Ja, auch das ist eine sehr gute Frage. Also das ist dann wirklich an der Forschung, das am Schluss ganz genau herauszufinden. Es gibt Modelle, die das berechnet haben. Vor allem ein englisches Modell von Herrn Ferguson, der das schon mindestens vor einem Monat gemacht haben. Aber mit den genauen Zahlen, wie wir sie jetzt haben, wurde das noch nicht gemacht. Also nicht retrospektiv, es wurde mal so prospektiv versucht, das zu berechnen, aber retrospektiv noch nicht. Und das ist dann wirklich für die Forschung. Frau da Silva? Noch eine Frage an Herrn Koch zu den Masken. Und zwar werden die zu sehr unterschiedlichen Preisen verkauft. Also die Spanne liegt da zwischen 72 Rappen und 3 Franken. Können Sie nochmals wiederholen, zu welchen Preisen die Zwischenhändler die Masken einkaufen und wo die Limiten sind für den Verkauf? Nein, das kann ich leider nicht. Das wird von der Armeeapotheke gemacht, von Herrn Neff, und er ist leider heute nicht da. Man kann das sicher weiterleiten an Herrn Neff. Ich nehme noch eine telefonische Anfrage von Frau Faki entgegen, Blickgruppe. Herzlichen Dank. Ich habe eine Frage zum Thema, mit wem eigentlich die Schweiz sozusagen von ausländischen Partnern Kontakt hat. Hintergrund der Frage ist, dass der österreichische Bundeskanzler Sebastian Kurz heute im Interview gesagt hätte, Österreich hätte sehr schnell Kontakt aufgenommen zu asiatischen Staaten, die eine gewisse Erfahrung haben, und hätte sich an denen orientiert mit den Maßnahmen, die Österreich ergriffen hat. Gibt es Vorbilder, an wen sich die Schweiz orientiert hat? Das ist eine ziemlich schwierige Frage. Alle Länder haben sich natürlich international verknüpft und auch versucht, gerade auch über die Botschaften Erfahrung zu bringen, wie welche Länder was gemacht haben. Ich weiß, dass unsere Botschaften praktisch in allen Ländern, die betroffen waren, auch in den asiatischen, Berichte geschrieben haben, die wir angeschaut haben. Aber so im ganz Konkreten jetzt haben wir nicht ein Vorbild gehabt als Land. Wir haben versucht, selbstverständlich auch uns in Europa zu koordinieren und sind ja bekanntlich jetzt auch mit dem DG Sanco, also mit den europäischen Behörden in sehr häufigem, auch telefonischem Kontakt. Aber auch da haben wir jetzt nicht ein Vorbild, sondern man versucht sich auszutauschen und dann die Maßnahmen vor allem auch auf die Gegebenheiten in jedem Land anzupassen. Frau Nowak? Eine Frage aus der Leserschaft sozusagen. Wie ist es mit alleinerziehenden Menschen? Also wenn jemand alleinerziehend ist und diese Person muss in Isolation oder in Quarantäne, dann werden die Kinder automatisch mit isoliert. Ist das richtig?
Ja, also meistens ist es dann eine praktische Frage. Meistens sind ja diese Kinder dann auch Kontaktpersonen, meistens nicht immer, aber sinnvollerweise werden die dann immer gemeinsam isoliert. Also man versucht vor allem nicht Kinder und Mütter oder Kinder und Väter zu trennen. Wir hatten solche Fälle zu Beginn in Basel, als eine Kita-Mitarbeiterin erkrankt ist und dann die Kinder in der Kita mit den Eltern, also meistens mit einem Elternteil, in Quarantäne gehen musste. Ich schaue noch in die Runde, ob Sie weitere Fragen haben. Ich sehe keine weiteren Fragen mehr. Dann beschließen wir hier diesen Point de Presse und bedanken uns für Ihr Kommen. Vielen Dank.